Zitate und Weisheiten von Kurt Tucholsky. Der Leser hat's gut, er kann sich seine Schriftsteller aussuchen. Nichts ist schwerer und nichts erfordert mehr Charakter, als sich in offenem Gegensatz zu seiner Zeit zu befinden und laut zu sagen, nein. Die Zahl der deutschen Kriegerdenkmäler zur Zahl der deutschen Heinedenkmäler verhält sich hierzulande wie Macht zum Geist. Zur Heirat gehört mehr als nur vier nackte Beine ins Bett. Lieber einen Anzug nach Maß als eine Gesinnung von der Stange. Was die Kirche nicht verbieten kann, das segnet sie. Erfahrungen vererben sich nicht, jeder muss sie allein machen. Diejenigen Ausreden, in denen gesagt wird, warum die AG keine Steuern bezahlen kann, werden in einer sogenannten Bilanz zusammengestellt. Erfahrung heißt gar nichts. Man kann eine Sache auch 35 Jahre schlecht machen. Es gibt vielerlei Lärm. Aber es gibt nur eine Stille. Die Basis einer gesunden Ordnung ist ein großer Papierkorb. Jede Wirtschaft beruht auf dem Kreditsystem, das heißt auf der irrtümlichen Annahme, der andere werde gepumptes Geld zurückzahlen. Die meisten Hotels verkaufen etwas, was sie gar nicht haben, Ruhe. Wahlen ändern nichts, sonst wären sie verboten. Die größte Sehenswürdigkeit, die es gibt, ist die Welt, sieh sie dir an. Den Deutschen muss man verstehen, um ihn zu lieben, den Franzosen muss man lieben, um ihn zu verstehen. Sprache ist eine Waffe. Wenn dem Deutschen so recht wohl ums Herz ist, dann singt er nicht. Dann spielt er Skat. Dürfen darf man alles, man muss es nur können. Man braucht sehr viel Geduld, um diese zu lernen. Lasst uns das Leben genießen, solange wir es nicht begreifen. Deutschlands Schicksal, vor dem Schalter zu stehen. Deutschlands Ideal, hinter dem Schalter zu sitzen. Es geht nirgends merkwürdiger zu als auf der Welt. Danke fürs Zuschauen.